Es liebt der Schwan die stille Wasserfläche, wenn über Sternentief im Äther leise und an uns voll erzieht die flüßgen Kreise vermeiden das Geräusch der lauten Bäche. So fliehen der Menschen lärmende Gespräche das Musenkind der Dulder und der Weise und wir suchen dich, die ich als Tugend preise, ob dich ein Raugemüt verwirft als Schwäche. Melancholie, du genius stille Räume, ein Geist sanft webend wandelst du hinieden, wie Flüstergruß der Quellen und der Bäume. Was lautem Streite nimmer ist beschieden, bringst du im Schweigen wesenhafter Träume, der Weisheit Aufgang und der Seele Frieden. Bis zum nächsten Mal.